Der Club vo de Fründe. Emol han der Alfons und das Krokodil zusammen wolle spiele. Hey, hey, kleiner blauer Freund. Ich weiß, was wir zusammen spielen. Wer bin ich? Ja, Kind für ein Schlöfli. Ja, Das ist der Biber. Ja, stimmt. Jetzt bin ich dran. Hey, hey, kleiner blauer Freund. Das bin ich. Du bist gut. Plötzlich hat das Krokodil eine Idee gehabt. Hey, wir sollten einen Club gründen. Hä? Der Alfons hat gefunden, einen Club gründen. Das tönt nach einer sehr guten Idee. Aber Ja, was ist ein Club? Also, ein Club ist, wenn Leute, die gerne zusammen sind, sich treffen und dann so zusammen sind und so machen, was sie gerne machen. Und alle sind so zusammen und machen, was sie eben gerne machen. Dann treffen sich alle so zusammen und das ist ein Club. Ja, klar. Wir gründen einen Club. Jetzt grad. Und weil ein Club immer mehr als zwei Mitglieder hat, haben die Frau Strauß, der Biber und die Postmaus auch müssen mitmachen. Hallo! Das Krokodil hat sich mit so Club gut auskennt und es hat erklärt, was es für einen Club so alles braucht. Als Club braucht man unbedingt ein Clubhaus. Dann nehmen wir doch mein Haus als Clubhaus. Ja? Ah, Und schon hat der Club ein Clubhaus gehabt. Sehr gut. Das hätten wir schon mal. Ja, und wenn wir ein Clubhaus haben, brauchen wir auch ein geheimes Passwort, wo man nur mit dem reinkommt. Ja. Ein geheimes Passwort ist natürlich auch sehr wichtig gewesen für einen Club. Aber was nehmen wir denn jetzt als geheimes Passwort? Es müsste ein Wort sein, das überhaupt gar nicht gibt. Flop! Babububu. Gluseldus. Mappel, Pappel, Tops. Ja. Gummigürkli. Gummi und Gürkli sind zwar Wörter gsi, was es schon gegeben hat, aber beide zusammen, das hat man bis jetzt noch nie gehört und schon gar nicht gesagt. Jetzt hat der Club auch sein eigenes geheimes Passwort gehabt. Wenn wir schon ein geheimes Passwort haben, brauchen wir eigentlich auch eine geheime Begrüßung, oder? Der Alfons hat sofort eine gute Idee gehabt. Wir könnten doch einfach zur Begrüßung unsere Nase aneinander reiben. Und wir könnten auch noch etwas mit den Füßen machen. Juhu. Wir reiben unsere Nase und wackeln mit dem Fuß. Ja, oh, ja. Und dann ist im Biber auch noch etwas eingefallen. Ja, und wenn wir dann fertig sind, dann rufen wir einfach Awu! Ja. Einfach zum Merken ist die Begrüßung allerdings nicht gewesen, aber äußerst geheim. Und sie ist auch sehr lustig gewesen. Wartet, etwas Wichtiges brauchen wir noch. Wie heisst der Club? Die Frau Strauß hat recht gehabt. Ein Club braucht unbedingt auch einen Namen. Wir könnten doch unsere Namen zusammen mischen. Ja. Du meinst Alpha Biber, Dilmaus und Strauß Club? Krokobostifon? Dann hat der Alfons plötzlich eine sehr gute Idee gehabt. Ich hasse, wir sind doch alles gute Freunde. Wir sagen dem Club von den Freunden. Der Club Der Club von den Freunden. Und jetzt, wo sie alles gehabt haben, was man für einen Club so braucht, sind sie müde, aber glücklich wieder heimzugegangen. Gummigürkli! Awu! Am nächsten Tag ist der Club der Freunde bereit gewesen für sein zweites Clubtreffen. Willkommen beim Club von den Freunden. Hey, hey, kleiner blauer Freund. Nein, zum ins Clubhaus reinkommen, musst du doch zuerst unser geheimes Passwort sagen. Ah, stimmt ja, Passwort. Weißt du noch das Passwort? Nein. Ich hab gehofft, dass du. Ich hab's vergessen. Ich glaube, es hat mit G angefangen, oder? Ich glaube, du hast recht. Oh, ich glaube, es sind zwei G gewesen. Ja. Grüner Goldfisch. Gabelglatze. Gartengeige. Sagt Gummigürkli. Gummigürkli! Jetzt dürfen ihr reinkommen. Ja. Wo sie alle drinnen gsi sind, ist es Zeit gsi für die geheime Begrüßung. Aber leider hat niemand mehr gewusst, wie die auch geht. Ich weiss es nicht mehr. Warte mal, ist es nicht ich schüttle? Nein, wartet. Du wackelst mit den Ohren. Nein, anders. Alle haben gefunden, dass es sehr lustig ist in dem Club der Freunde. Aber eigentlich brauchen wir gar kein Clubhaus und kein Passwort und auch keine Begrüßung. Gute Freunde sind wir ja sowieso. Was brauchen wir noch mehr? Der Alfons hat recht gehabt. Zum Freunde sein braucht man keinen Club. Das ist viel wichtiger gewesen als Passwörter oder geheime Begrüßungen. Oh, aber ein eigenes Clublied wäre doch schön. Ein Lied. Ja, toll. Aber was für ein Lied? Oh, ich weiss. Hört zu. Gute Freunde, flabberdabba, flabberdabba, wupp. Gute Freunde, Gute Freunde, die haben den Club. gute Freunde, haben einen Club. Flabberdabba, flabberdabba, wupp. Gute Freunde, die haben einen Club. Schimmi, schammi, schimmi, schammi, schu. Das ist unser Club und du gehörst dazu. Schimmi, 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 schuhu. Und du gehörst dazu. Und dann hat der neue Club der Freunde sein neues Clublied gesungen. Eine Strophe nach der anderen und so weiter, den ganzen Tag. Flabberdabba, flabberdabba, wupp. Schimmi, schammi, schimmi, schammi, schuhu. Skibi, skibi, bibi, skibi, du. Und jetzt alle! Au!